Hallo zusammen, ich bin gerade auf dem Weg zu Mörkenshütte. Hier ist der Garten von Mörkenshütte. Der Garten ist komplett eingezäunt mit einem Maschendrahtzaun. Der Zaun ist 1,80 Meter hoch. Hier nebenan stehen unsere Freunde, die Lamas. Leider mussten wir ziemlich viele Bäume fällen, die krank waren, aber wir haben in dem Bereich hier und auch unterhalb der Hütte schon über 600 neue Bäume gepflanzt. Die müssen jetzt noch ein bisschen wachsen. So, jetzt nehme ich euch mit hinter die Hütte. Hier ist unsere Feuerstelle. Hinter der Hütte ist ein kleiner Anbau, unsere Sauna. So, jetzt gehen wir mal rein. Hier ist der Außenbereich mit Hängesessel und einer kleinen Sitzecke, sodass man auch schon morgens hier in der Sonne frühstücken kann. Unser Esstisch. Hier ist eine gemütliche Ecke mit Kamin. Für den Vierbeiner ist auch alles vorhanden. Auch eine Leckerchentüte zur Begrüßung. Unsere kleine, aber feine Küche mit Sodastream, Backofen, Kühlschrank und Eisfach. Hier haben wir ein Boxspringbett und nebenan noch ein Etagenbett. Da kann man eine Leiter dran stellen, dann können da auch 2 Personen schlafen. Und hier ist noch unser kleines, aber feines Bad mit begehbarer Dusche und Toilette.